Hallihallo und willkommen zurück zu Let's Play The Legend of Zelda Majora's Mask im Hard Mode. Bevor wir uns jetzt allerdings dem Eisenprinz stellen, damit wir das Lied bekommen, das wir für die Story brauchen, dachte ich mir, ich mache noch was aus dem Tag. Und zwar habe ich mir gedacht, holen wir uns die große Geldbörse. Ich glaube, wir sind in der Lage, die uns jetzt zu holen. Wir müssen, glaube ich, alle Items haben. Es geht nämlich wieder darum, sinnlos goldene Skulltulas zu erledigen. Und zwar im Ozeanhaus, oder... War es am Ozean? Ich glaube, ja. Ich bin ja gerade dabei, ein bisschen Geld zu sammeln, damit ich mich auch vernünftig ausstatten kann. Denn hier sind immerhin gratis 100 Rubine. Wir können uns auch einfach ganz kurz zum Strand hin teleportieren und uns da erstmal bedienen. Aber ich dachte mir, ein bisschen Geld so parat ist nicht schlecht. Zur Cable Great Bay Coast, ich weiß es gar nicht, ich glaube, da muss ich zuerst hin. Das ist das gleiche, was wir damals im beiden Level gemacht haben. Aber ich kann ja noch kurz meine Flasche mal mit einer Fee auffüllen. Man weiß ja nie. Und rein da mit dir. Ins Wasser. Okay. Und ein paar Bomben, ein paar Pfeile sollten wir erstmal klarkommen. Dann wollen wir uns jetzt mal dahin porten. So. Ach komm, das Stück schwimme ich schnell. Ich glaube, das linke Haus war's. Ah, lass mich in Ruhe, bitte. Ja. Oceanside 2, da ist richtig. Genau, hier brauchen wir eine Menge Items. Wie Bomben zum Beispiel, von denen wir nur 5 Stück haben. Ups. Was nicht gerade intelligent von mir war. Ja, hör sie eine an. Da haben wir ja schon direkt eine. Und da war noch eine. Oh mein Gott. Da ist noch eine. Oh mein Gott. Ah, falsche Pfeile. Und die dritte. So, jetzt müssen wir da rüber. Ein Stückchen weiter weg und Feuer frei. Ah, ich hasse mein Gamepad. Und noch eine.
Ja, ich höre dich, ich höre dich. Raus mit dir. Und noch eine. So. Ah. Da wäre noch ein Schlingel. Ich meine, irgendwo in den Rillen, glaube ich, bewegt sich auch eine. Die Helligkeit ist jetzt gerade ein bisschen dämlich, das zu sehen. Naja. Ich glaube, ich kann jetzt erstmal wieder normale Pfeile nehmen. Ich glaube, wenn man auf die Dinger schießt, wenn ein Pfeil kommt, auch manchmal das Skulltulas raus, aber sieht jetzt nicht danach aus. Ah, jetzt brauche ich wieder Feuerpfeile. Burn it up! So. Da aber. Dann da. Oder doch hier. Da drinnen. Nee, so ein Schattenvieh. Na klar doch. Klar wie Kloßbrühe. Oh hey. Ja damit. Hätte klappen können. Das ist auch noch weg. Und noch eine. Ja. Da waren es doch 15? Ach, 15. 15, 30, ich bin mir nicht sicher. Ach, das Rätsel, das kann ich nicht. Habe ich glaube ich auch nur ein oder zweimal gemacht. So, ich werde mal an der Stelle ein Safe State machen. Okay. Speak. Huh? Wartet mal, ich nehme mal ganz kurz ein bisschen Stift und Papier zur Hand und schreibe mir das auf, weil ich mir das nicht merken kann. Der Zettel ist leer, der Zettel ist leer, so. Kugelschreiber. Nee, ich will noch mal wissen, was er zu sagen hat. Okay, also gelb. Ich mach mal 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So. Schauen wir uns einfach mal auf. Gelb also als zweites. Ja. Ah, thank you, sir. Gelb als viertes nochmal, okay. Schreibe ich mir das auch nochmal auf. Jo, hast deine Pflicht erledigt. Kannst abtreten. Was hast du mir zu erzählen? Ah, Mist. Ah, jetzt habe ich zu schnell gedrückt. Blau als drittes. Okay, habe ich auch aufgeschrieben. Ja, hast du. Und abtreten. Oh, Bomben. Was hast du mir zu erzählen?
Rot als 5. Okay, ich weiß nicht wie oft oder wie oft man noch irgendwas schießen musste. Also ich habe jetzt einfach mal bis 10 aufgeschrieben. Ich glaube in der ganzen Villa oder in diesem ganzen Anwesen sind noch Typen versteckt. Bevor ich jetzt auf die normalen Pfeile umschalte, will ich erstmal alle Spinnweben aus dem Weg räumen. So. Pfeile. Warum hängen hier eigentlich Bilder vom Horror-Kit? Ja, geht's auch damit? Ja, geht auch damit. Nichts drin. Ach, da oben, die 3 Stück, an die bin ich auch nie rangekommen. Ich weiß aber, wie man jetzt rankommt. So, ich glaube, ein bisschen Skorone, mal ein bisschen aufstampfen. Ja, genau so ging's. Und jetzt halt schön still. Und es ist auch gleich vorbei. 14 Stück, okay. So, jetzt müsste ich nur wissen, wo... Da steckt es ja. Jetzt bräuchte ich auch wieder mal meine Enthaken. Okay, gut doch. Nein, das waren alle. Okay, dann sind wir in dem Raum erstmal fertig und kehren nun in den rechten Raum ein. Zwar in den hier. Was ist das? Eine normale Skulptur? Und weg. Wenn es halt damit nicht klappt. Ach, und wieder Feuerpfeile. Kann ich die Kiste verschieben? Aber die kann ich öffnen. Welch ein cleveres Versteck. Nur sinnlos. Und das ist die 17. Ja, ich glaube 30 Stück waren es. So, ich glaube, jetzt brauchen wir den Weg nach oben. Oder ich schaue mal was in. Ah, da drin war ein Herz. A heart for me. Rot für die Welt und Herz für mich. Gott, der war so schlecht. Genau. Konnte man sich ja irgendwo mit dem Enterhaken ranziehen. Gefunden. Das ist die 20. Also ich höre ja kein Knatschen mehr. Oder Knirschen von diesen Spinnen.
Aber hier ist doch noch irgendwo eine. Ich rüste mich mal wieder mit den normalen Pfeilen aus. Oh, cool. Das ist nichts, okay. Ist denn da was dran? Und schon wieder. Da ist das Vieh. Kann ich von da aus nicht treffen. So. Jetzt kommt wieder meine geile Zielfähigkeit. Immer cool, wie das so blau aufleuchtet. Oh Gott. Komm schon. Mann. Haben wir es mal bald. Danke. Ich glaube, hier ist aber noch irgendwo eine. Nö. Da ist nichts mehr. Was ist das Scheißvieh? Hängt dir was aus der Nase raus? Ach. So simpel. Und tschüss. So, ich glaube, hier waren es jetzt alle und jetzt müssen wir die Tür oben nehmen. La la la. Genau, das ist die Bibliothek und oh mein Gott, ich sehe kaum was. Wegen der Helligkeit. Ah. Hey Soldat. Huh? Oh, Captain Sir. Und grün als 6 ist okay. Dankeschön. Ja. Konnte man das Teil nicht verschieben? Ich weiß nur, dass man irgendeinen Tisch verschieben konnte. Oder irgendwas hier konnte man verschieben. Das war auch nicht, das ist auch nichts. Ich glaube, hier konnte man was. Ja. Irgendwas konnte man noch verschieben. Und her damit. Und ich glaube, man konnte auch irgendein Bücherregal als eine Leiter verwenden. Ah. Vielleicht 2 Stück. Die 25. Da war noch ein Bild, ja. Und da drin ist noch eine. Ich glaube, für die müssen wir, glaube ich, nach oben klettern.
ich da was ändern? Ich weiß, dass man irgendwie auf die Bücherregale gekommen ist. Jetzt muss ich jemanden nur noch den Weg finden, wo man hochklettern kann. Kann ich hier hochklettern? Konnte man sich hochklettern? Ah, nee, ich glaube, ich muss die Regale verwenden, damit ich auf die draufklettern kann und damit ich glaube, die Dinger hier muss ich verwenden. Ja. Ich glaube, du bist auch der letzte Soldat. Und blau als erstes. Ich glaube, das waren auch alle. Ja. Hast deine Pflicht erfüllt. So, jetzt mache ich hier noch ein Safe State. Ich will nicht wieder den ganzen Weg nach oben laufen. So, zielen. Und her damit. Danke sehr. Oh, nein, wieso bist du jetzt nach unten gesprungen? Oh mein Gott, oh mein Gott. Hochklettern. Oh, da ist noch ein. Da. Hast du es bald? Oh, noch eine. Doch gut, dass ich runtergefallen bin. Climb. Oh, nicht runterspringen. Climb. Du sollst da drauf klettern. Danke. Jetzt mache ich wieder ein Safe State aus reiner Sicherheit. Da ist noch eine. Habe ich. Eine einzige fehlt. Ich glaube nicht, dass sie hier ist. Voll die creepige Musik. So, die Reihenfolge war blau, gelb, blau, gelb, rot und grün. 100 Punkte. Eine Truhe. Oh mein Gott, was ist drin? Was kann nur drin sein? Ein Herzteil. Hilft uns trotzdem nicht bei der letzten Skulltula. Moment, ich hab's gehört. Die ist hier irgendwo im Raum. Na. Und die Bilder habe ich ja schon vorhin alle runtergeschossen. Da oben ist auch nichts mehr.
Oder ist jetzt wieder ganz banal in irgendeiner dieser Töpfe versteckt? Ja, da ist sie. Adios, asshole. Because all of the goats go to spirits. The curse is now lifted. Okay. Also gehen wir uns mal unsere Belohnung abholen, ne? Raus hier. Ah, nee, ich glaube, da muss man sich als Corona hochrollen. Ich glaube es. Da ist der Typ, ja. I thought I heard some loud noises inside and I came in to check it out. Space, is this some sort of underground shelter? Did you find this place? I beg you, let me have this place. Not for free, of course. I hope this will do. You got a giant wallet. This thing is huge. It can hold up to 500 rupees. I'm just glad it was something you needed. Anyhow, I won't be needing it much longer anyway. Oh cool, Dankeschön. Und wieder ein Upgrade. Aber den Tag auch noch sinnvoll verbracht. Okay, dann werden wir beim nächsten Mal uns darauf konzentrieren, den Friedhof zu machen. In der nächsten Nacht. Okay, wir sehen uns dann. Ciao.